Ich mein ja so, man macht ja eigentlich im Jahr zu wenig von Kompliment hier. Ja gut, ich schenke dir manchmal ne Rose, die sind zum Kosen, weil Wicken haben die ja nicht immer. Aber heute hab ich ne Weihnachtsgedicht für dich. Hör genau zu. Die Glocken läuten zur Heiligen Nacht, ein Christkind, da bist du, hat mich angelacht. Perfekt, ihre Figuren, erst die Augen, da kann selbst der Weihnachtsmann nicht glauben. Dafür wollen sie dich loben, die Englein, oben im Himmel droben. Ja, jetzt geh ich mal schnell in ne Burgengeschäft und guck mal, ob die doch vielleicht Wicken haben. Wicken zu Weihnachten. Schöne Weihnachten. Schöne Weihnachten. Schöne Weihnachten. Schöne Weihnachten. Untertitelung des ZDF, 2020